So Leute, weiter geht's heute bei Hokutown mit Paldea Evolved. 6 oder 7 Booster sind übrig vom Display. Hier haben wir auf jeden Fall mal eine Code Card für euch. Und dann schauen wir doch mal rein. Tandemaus, Sprigatito, Magnemite, Naki, Dendra, Palossand, Raichu, Cufant in Reverse Holo, Sneasel in Reverse Holo und ein Pawmot.